Aufgesang von Franz Keim, gelesen für LibriVox.org. Aufgesang. Ich will euch nicht den Flammen übergeben. Ihr schaut mich so mit Kindesaugen an, als hätt ich großes Unrecht euch getan. Ich will euch nicht den Flammen übergeben. Ihr seid der sonn'ge Traum in meinem Leben, der Jünglingstraum, mit dem ich einst begann, wie Genien begleitet ihr den Mann. Ich will euch nicht den Flammen übergeben. Ich hörte einst ein Glockenspiel vom Turm, im Anfang war's ein leises, leises Klingen, ein sanftes Tönen und ein tiefes Schwingen. Da endlich ward's ein allgewaltiger Sturm, allmächtiger Ausklang tiefen innern Bebens. So seid auch ihr ein Sturmgesang des Lebens. Ende von Aufgesang. Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Der alte Bankier an seinen Sohn von David Kalisch, gelesen für LibriVox.org. Der alte Bankier an seinen Sohn. Üb immer Treu und Redlichkeit bis an dein kühles Grab und nimm nie mehr wie 8,5% den Leuten ab. Dann wandelst du auf grünen Auen dein ganzes Leben lang und deine Wechsel nimmt sogar mit 2% die Bank. Dem Bösewicht wird alles schwer, nimmt er 40%, sein Wechsel schiebt sich hin und her, als wär er insolvent. Und naht er einem Hauptbankier mal freundlichen Gesichts und fragt, wie ist's heut, heißt es stolz, mit ihnen mach ich nichts. Auch merke dir, es gleicht der Maus, das Geld an jedem Ort, wenn alles ruhig, kommt es raus, die Unruh treibt es fort. Wo man was gründet wieder neu, bring, wie es sich gehört, dein Schäfchen dir ins Trockne bei, wenn man die Schafe schert. Und kriegst zur Börs Depeschen du, bezähme deine Zung, fragt neugierig dein Nachbar nu, sag Riekchen, hat nen Jung. Drum übe Treu und Redlichkeit bis an dein kühles Grab und weiche keinen Finger breit von 8% ab. Dann fahren 100 Wagen nach, fährt man dich einst zur Gruft, und mancher ruft dann schmerzlich, ach, was war das für ein Mann? Ende von Der alte Bankier an seinen Sohn. Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Erdeinsamkeit von Hermann Conradi, gelesen für LibriVox.org. Erdeinsamkeit. O, wir sind einsam, grenzenlos einsam. Brüder, meine Brüder, habt ihr bedacht schon, wie einsam wir sind? Wir rollen dahin, in engen Bezirken, und ob wir auch tasten, mit pochendem Geistesfinger tasten, an die Pforten des Alls unserer Weltennachbarn, kein einziger spürt uns. Sie kreisen und kreisen, und ob wir auch träumen, dass durch die Himmel ein einiges Ahnen geflügelt sich schwingt, auf Strahlenbrücken von Stern zu Stern Bewusstsein trägt und brünstig wirbt, Tiefen erwühlend um der Botschaft Erhörung. Brüder, o meine Brüder, es ist nur ein Traum und keine der Leuchten, der Myriaden Leuchten, die unser Auge gebiert, erhört unsere Träume rauschenden Flügelschlag. Sie sind alle so blind, sie sind alle so taub, und der sie bewegt, der urgeborene Geist, gab ihnen das Leben, doch Leben heißt Grenze. Aber der Tod ist der Meister, der da säet Staub und erntet Staub, und über uns alle, die Menschen gezeugt, hat sich der Zypresse Trauerlaub herabgebeugt.
und wir trauern. Wir trauern. Denn die Himmel sind leer, ob sie auch leuchten. Wir wollen uns lieben, meine Brüder, denn wir sind einsam. Wohl leuchten die Himmel, und ihr Leuchten berückt uns die Seele so ganz. Und sie heben hinaus uns, über irdische Kleinheit, den Engpass des Lebens. Doch wir sind sterblich, drum wollen wir heimkehren, meine Brüder, und wollen uns lieben, mit geläuterten Sinnen. Denn wir sind einsam. Ende von Erdeinsamkeit. Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Das Erkennen von Alfons Petzold, gelesen für LibriVox.org. Das Erkennen. Bisher sind wir gewesen, ein irres Her und Hin. Doch nun sind wir genesen und sind ein Wort, ein Sinn. Im Schauen unserer Wunden ward unsere Vielheit eins und wurden eng verbunden im Fließen eines Weins. Der floss aus vielen Herzen und war gar seltsam rot. Gewürzt mit vielen Schmerzen brachte sein Rausch den Tod. Auf tausend Feldern braute heiß seiner Ernte Flut, schwoll brausend an und staute sich an des Lebens Mut. Des Krieges Flammen brennen in unsere dunkle Scham. O bitteres Erkennen! Doch gut ist, dass es kam. Nun wollen wir erfassen des Tages rechten Sinn und tragen durch das Hassen die Friedenssehnsucht hin. Ende von Das Erkennen. Diese Aufnahme ist in der Public Domain. An gewisse andere von Paul Kraft, gelesen für LibriVox.org. An gewisse andere. Tier im Menschen, Mensch im Tiere, eingeschnürt in Nachtvisiere, ewig grau sein, ewig schlecht sein, ewig dumpfes, ungerecht sein, Kraut im Feld und Rauch im All, Schlamm auf Straßen, Sturz und Fall, Staub und Asche, Stank im Blut, Niedergang und dürrer Mut. Eure Güte noch ist Hass, Härte ohne Ziel und Maß, eure Nächte erst sind Tag, euer Leuchten ist mein Dunkel, sein Erlöschen mein Gefunkel. Wenn ihr schlaft erst, bin ich wach. Ekel spritzt vor euch zur Erde, o ihr Tiere, o ihr Herde, falsch erworbener Stärke Nützer, Hass und Niedertracht Verspritzer, allen Schwachen Tyrannei schlägt die Güte ihr entzwei. Herz, o Herz, du dennoch Sieger, ob ihr spottet, wenn ich mahne, ewig dürren Feldes Pflüger, als des Lebens schlechtste Krieger, Überpranger eures Eifers, bös behaglichen Gegeifers, über euch und euren Hohn, über Gott und Gottes Thron, donnern meine Wortorkane, wirbelt meiner Güte Fahne. Ende von An gewisse andere. Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Laura am Klavier von Friedrich Schiller, gelesen für LibriVox.org. Laura am Klavier. Wenn dein Finger durch die Saiten meistert, Laura, itzt zur Statue entgeistert, itzt entkörpert steh ich da. Du gebietest über Tod und Leben, mächtig wie von tausend Nervgeweben, Seelen fordert Philadelphia. Ehrerbietig, leiser rauschen, dann die Lüfte dir zu lauschen,
hingeschmiedet zum Gesang, stehn im ew'gen Wirbelgang, einzuziehen die Wonnefülle, lauschende Naturen stille. Zauberin, mit Tönen wie, mich mit Blicken zwingst du sie, seelenvolle Harmonien wimmeln, ein wollüstig Ungestüm aus den Saiten wie aus ihren Himmeln neugeborene Seraphim. Wie des Chaos Riesenarm entronnen, aufgejagt von Schöpfungssturm, die Sonnen funkelnd fuhren aus der Nacht, strömt der Töne Zaubermacht. Lieblich itzt, wie über glatten Kieseln, silberhelle Fluten rieseln, majestätisch prächtig nun, wie des Donners Orgelton, stürmend von hinnen itzt, wie sich von Felsen rauschende, schäumende Gießbäche wälzen, holdes Gesäusel bald, schmeichlerisch Linde, wie durch den Espenwald buhlende Winde, schwerer nun und melancholisch düster, wie durch toter Wüsten Schauernachtgeflüster, wo verlorenes Heulen schweift, Tränenwellen der Kuzytus schleift. Mädchen, sprich, ich frage, gib mir Kunde, stehst mit höheren Geistern du im Bunde? Ist's die Sprache, lüg mir nicht, die man in Elysen spricht? Ende von Laura am Klavier. Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Gelesen von Boris Greff. Liebesnoten von Achim von Arnim. Gelesen für LibriVox.org. Liebesnoten. Wahres Lieben, süßes Leben, wo zwei Herzen eins nur sind, wie zwei Tuchteltäublein schweben, die ein treues Band verbindt, wo die Lieb den Chor anstimmet und die Treue gibt den Takt, in dem Blut die Freude schwimmet und der Puls auf Lauten schlagt. Wo die Spröde muß pausieren, wenn die Lust ein Solo singt, wenn die Äuglein pizzikieren, bis der Lieb ein Saite springt, wenn die Herzen konkordieren und schön singen in dem Ton, wird der Mund auch sekundieren, und ein Kuss gibt ihm den Lohn. Will ein Ton ins Kreuzlein steigen, will ein B wie W erschallen, mag aufs Herz der Finger zeigen und Musik ganz leise hallen, weil die Noten in zwei Herzen einfach stehen in der Terz. Lass uns ganz piano scherzen und Allegro leiden Schmerz. Ende von Liebesnoten. Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Gelesen von Sonja. Morgenandacht von Sigmund von Birken, gelesen für LibriVox.org. Morgenandacht. Frisch auf, mein Sinn, ermuntre dich, weil dort die Morgensonne sich zeigt auf vergülltem Hügel. Es hüpfet ob den Büschen üm und singet Gott mit krauser Stimm das leichte Luftgeflügel. Schläfer, Schäfer sind geflissen, zu begrüßen Trift und Auen, dir und ihnen sich zu trauen. Dir, dir, dir hier, o Gott, stimmt an, was schwebt, was webt, was beben kann, ein Loblied deiner Güte. Auch mich soll nichts beschämen, nicht, dass ich vergesse meine Pflicht und dankbares Gemüte. Höre, mehre, dies erklingen, lass mein Singen dich jetzt preisen und dir Ruhm und Ehr erweisen. Das Leid der Nacht ist überhin, was macht, dass ich entkommen bin aus tausendfachen Stricken. Da mich umfing des Todes Bild, war deine Hand mein starker Schild, dein Schutz wollt mich beglücken. Pfeilen, Seilen böser Leute, die zur Beute mich erwählet, hat ihr Werk der Nacht gefehlet. Du Held und Hüter unserer Wacht, der du nicht schläfest in der Nacht, dein Gnadenaug bleib offen, beug ferner allem Unfall für und öffne meines Herzens Tür zu festgefasstem Hoffen. Ende, wende meine Schmerzen in dem Herzen
ob den Sünden, lass mich deine Gnad empfinden. Ende von Morgenandacht. Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Detlef von Lilienkron, Peter Lüng, gelesen für LibriVox.org. Peter Lüng. Fri es de Festgefang, fri es de Jagd, fri es de Ströndgang, fri es de Nacht, fri es de See, de wilde See, in der Hörnemerei. Der Amtmann von Tondern, Henning Pogwisch, schlägt mit der Faust auf den Eichentisch. Heut fahr ich selbst hinüber nach Sylt und hol mir mit eigener Hand Zins und Güld. Und kann ich die Abgaben der Fischer nicht fassen, so sollen sie Nasen und Ohren lassen. Und ich höhn ihrem Wort, lever dod a slav. Im Schiff vorn der Ritter, Panzer bewehrt, stützt finster sich auf sein langes Schwert. Hinter ihm, von der hohen Geistlichkeit, steht Jürgen, der Priester, beflissen, bereit. Er reibt sich die Hände, er bückt den Nacken. Die Obrigkeit helf ich, die Frevler zu packen. In den Pfuhl das Wort, lever dod a slav. Gen Hörnum hat die Prunkbarke den Schnabel gewetzt. Ihr folgen die Ewer, Kriegsvolk besetzt. Und es knirschen die Kiele auf den Sand. Und der Ritter, der Priester springen ans Land. Und waffenrasselnd hinter den beiden entreißen die Söldner die Klingen den Scheiden. Nun gilt es Friesen. Lever dod a slav. Die Knechte umzingeln das erste Haus. Peter Lüng schaut verwundert zum Fenster heraus. Der Ritter, der Priester treten allein über die ärmliche Schwelle hinein. Des langen Peters starkzählige Sippe sitzt grad an der kargen Mittagskrippe. Jetzt zeige dich, Peter, lever dod a slav. Der Ritter verneigt sich mit hämischem Hohn. Der Priester will anheben seinen Sermon. Der Ritter nimmt spöttisch den Helm vom Haupt und verbeugt sich noch einmal. Ihr erlaubt, dass wir euch stören bei eurem Essen? Bringt hurtig den Zehnten, den ihr vergessen. Und euer Spruch ist ein Dreck, lever dod a slav. Da reckt sich Peter. Steht wie ein Baum. Henning Pogwisch, halt deine Reden im Zaum. Wir waren der Steuern von jeher frei. Und ob du sie wünschest, ist uns einerlei. Zieh ab mit deinen Hungergesellen. Hörst du meine Hunde bellen? Und das Wort bleibt stehen. Lever dod a slav. Bettelpack fährt ihn der Amtmann an, und die Stirnader schwillt dem geschienten Mann. Du frisst deinen Grünkohl nicht eher auf, als bis dein Geld hier liegt zuhauf. Der Priester zischelt von Trotzkopf und Bücken und verkriecht sich hinter des eisernen Rücken. O Wort, geh nicht unter, lever dod a slav. Peter Lüng starrt wie wirrsinnig den Amtmann an, immer heftiger in Wut gerät der Tyrann, und er speit in den dampfenden Kohl hinein. Nun geh an deinen Trog, du Schwein! Und er will, um die peinliche Stunde zu enden, zu seinen Leuten nach draußen sich wenden. Dumpf dröhnt's von drinnen. Lever dod a slav! Einen einzigen Sprung hat Peter getan, und er schleppt an den Napf den Amtmann heran und taucht ihm den Kopf ein und lässt ihn nicht frei, bis der Ritter erstickt ist im glühheißen Brei. Die Fäuste dann lassend vom furchtbaren Gittern,
brüllt er, die Türen und Wände zittern, das stolzeste Wort, Levadot, a Slav. Der Priester liegt ohnmächtig ihm am Fuß, die Häscher stürmen mit höllischem Gruß, durchbohren den Fischer und zerren ihn fort. In den Dünen im Dorf rasen Messer und Mord. Peter Lüng doch, eh sie ganz ihn verderben, ruft noch einmal im Leben, im Sterben sein Herrenwort. Levadot, a Slav. Ende von Peter Lüng. Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Punschlied von Friedrich von Schiller, gelesen für LibriVox.org. Punschlied, im Norden zu singen. Auf der Berge freien Höhen, in der Mittagssonne Schein, an des warmen Strahles Kräften, zeugt Natur den goldenen Wein. Und noch niemand hat's erkundet, wie die große Mutter schafft. Unergründlich ist das Wirken, unerforschlich ist die Kraft. Funkelnd wie ein Sohn der Sonne, wie des Lichtes Feuerquell, springt er perlend aus der Tonne, purpurn und kristallen hell. Und erfreuet alle Sinnen, und in jede bange Brust gießt er ein balsamisch Hoffen und des Lebens neue Lust. Aber matt auf unsere Zonen fällt der Sonne schräges Licht, nur die Blätter kann sie färben, aber Früchte reift sie nicht. Doch der Norden will auch leben, und was lebt, will sich erfreuen. Darum schaffen wir erfindend ohne Weinstock uns den Wein. Bleich nur ist's, was wir bereiten auf dem häuslichen Altar, was Natur lebendig bildet, glänzend ist's und ewig klar. Aber freudig aus der Schale schöpfen wir die trübe Flut. Auch die Kunst ist Himmelsgabe, borgt sie gleich von irdscher Glut. Ihrem Wirken freigegeben ist der Kräfte großes Reich. Neues bildend aus dem Alten stellt sie sich dem Schöpfer gleich. Selbst das Band der Elemente trennt ihr herrschendes Gebot, und sie ahmt mit Herdesflammen nach den hohen Sonnengott. Fernhin zu den sel'gen Inseln richtet sie der Schiffe Lauf, und des Südens goldene Früchte schüttet sie im Norden auf. Drum ein Sinnbild und ein Zeichen sei uns dieser Feuersaft, was der Mensch sich kann erlangen mit dem Willen und der Kraft. Ende von Punschlied. Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Gelesen von Boris Greff. Simon Petrus von Adam Gottlob Oehlenschläger. Gelesen für LibriVox.org. Simon Petrus, der Fischer am Bachesufer. Milde Morgenwinde linde, kühlten diese heiße Luft, sanft sich Wellen kräuseln, säuseln in der Blätter Blumenduft. Schlanke Lilie wiegt sich, biegt sich mit dem Schmetterling so klein, und der Morgenröte Flöte tönt vom Walde klar und rein. Alles lächelt Wonne, Sonne, wie das kleinste Gras der Au. Aus dem Felsen dringen, springen klare Quellen, weiß und blau. Während alles gaukelt, schaukelt leicht ein Kahn dem Ufer nah. Bei der Angel fröhlich selig sitzt ein junger Fischer da. Und wie mit Entzücken blicken seine Augen auf das Spiel, glaubt er, dass er höre Chöre aus dem buntesten Gewühl. Alles, Grasgewimmel, Himmel, Blumen, Wellen, Vogelschar, zauberisch umlacht ihn, macht ihm ein Geheimnis offenbar.
ein Spruch nur, das ganz im Glanze schreibt und redet selbst den Spruch, und der Fischer, harrend, starrend, liest entzückt im großen Buch. Und wieso er sitzet, blitzet, jeder Zug im Buch Natur, überall nur fächeln, lächeln, junge frische Kelche nur. Erst ein Haufen feine, reine Lilien sieht er auf der Au, zwei Vergissmeinnichte, Lichte, blühen in dem weißen Blau. Dabei zwei gesunde, runde, rosenrot im Mädchenschein, freundliche Aurikeln wickeln, golden häufig sich hinein. Und die Tulpen strahlen, malen, weit den ganzen Anger dicht, auf den grünen matten Schatten mischen sich mit Sonnenlicht. Plötzlich die Gestalten falten auseinander sich und rein, aus der Lilie weise, leise, steigt ein Jüngling, schlank und fein. Zwei vergissmeinnichte Lichte, funkelnd blau, ein Augenpaar, und zwei Rosenwangen prangen statt der jungen Rosenschar. Gelb sich die Aurikeln wickeln, jetzt als Locken, zart und kraus, und die Tulpen breiten, weiten, als Gewand sich blumig aus, und die goldenen Strahlen malen um sein Haupt den Reif so licht, und was sonst im Walde schallte, jetzt als eine Stimme spricht. Kann dein sonst so blindes Auge endlich jetzt den Schöpfer sehen? Hat es doch gelernt, die stumme Sprache der Natur verstehen? Schaust du in der Blumen Haufen Glanz, der Vögel Waldgesang, in der Quellenguss, der Bäume Schatten, in der Sonne Gang, in den Sagen, in des Dichters edlem Lied, des weisen Wort, in der Heldentat, der Frauentugend hier, an jedem Ort, nicht nur einen schwachen Schimmer, welcher gaukelnd angefacht, nein, den ewigen Tag, der kräftig strahlet durch des Grabes Nacht. Siehst du, diese Flut von Lichte, herrlich, leuchtend, nimmer matt, die in einer schönen Sonne mächtig sich vereinigt hat? Merkst du jetzt des Schöpfers Finger, der uns nie vom Auge weicht, der den edlen Geist, der aufstrebt, väterlich die Heimat zeigt? Sahst du, wie vom Aug der Nebel floh beschämt nach kurzer Frist, daß im ewigen, großen Leben alles treu verbunden ist? O, dann werfe nur getrost den Köder tief in Meeresgrund. Fische nicht, sollst Menschen fangen, Petrus, gleich von dieser Stund. Ende von Simon Petrus. Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Friedrich Schiller, Die Teilung der Erde. Gelesen für LibriVox.org. Die Teilung der Erde. Nehmt hin die Welt, rief Zeus von seinen Höhen den Menschen zu. Nehmt, sie soll euer sein. Euch schenke ich sie zum Erb und ew'gen Lehen. Doch teilt euch brüderlich darein. Da eilt, was Hände hat, sich einzurichten. Es regte sich geschäftig, jung und alt. Der Ackermann griff nach des Feldes Früchten, der Junker birschte durch den Wald. Der Kaufmann nimmt, was seine Speicher fassen, der Abt wählt sich den edlen Firnewein, der König sperrt die Brücken und die Straßen, und sprach, der Zehnte ist mein. Ganz spät, nachdem die Teilung längst geschehen, naht der Poet. Er kam aus weiter Fern. Ach, da war überall nichts mehr zu sehen, und alles hatte seinen Herrn. Weh mir! So soll denn ich allein von allen vergessen sein? Ich, dein getreuster Sohn,
So ließ er laut der Klageruf erschallen und warf sich hin vor Jovis Thron. Wenn du im Land der Träume dich verweilet, versetzt der Gott, so hadre nicht mit mir. Wo warst du denn, als man die Welt geteilet? Ich war, sprach der Poet, bei dir. Mein Auge hing an deinem Angesichte, an deines Himmels Harmonie mein Ohr. Verzeih dem Geiste, der von deinem Lichte berauscht, das Irdische verlor. Was tun, spricht Zeus, die Welt ist weggegeben, der Herbst, die Jagd, der Markt ist nicht mehr mein. Willst du in meinem Himmel mit mir leben, so oft du kommst, er soll dir offen sein. Ende von Die Teilung der Erde. Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Der Dichter lebt im Traume von Friederike Kempner, gelesen für LibriVox.org. Der Dichter lebt im Traume, er spielt im Weltenraume mit Zeit und Ewigkeit, verscherzet Glück und Zeit, und wenn er nichts erzielet als das, was er gespielet, so bleibt's doch immer viel, denn wertvoll ist sein Spiel. Ende von Der Dichter lebt im Traume. Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Wild verwirrt sind mir die Sinne. Von Caroline von Günterrode. Gelesen für LibriVox.org. Wild verwirrt sind mir die Sinne. Steig herauf, wie ich beginne, dich am Schlangenhaar zu greifen, wütend an den Tag zu schleifen. Weh, wenn du mit Antwort geizest, schwer mir so die Seele reizest. Wisse, dass ich dich dann finde, wärst du in der Höllenschlunde. Peitsche dich mit Flammenruten, bade dich in Höllengluten, dich soll die Sommersglut verzehren und Todesangst dein Leben nähren. Kein Mitleid soll dir Trost gewähren, Schmerz, Qual erzeugen und gebären. Drum steig herauf, ehe gewaltig dich ergreifet meines Zornes, mächtige Rechte. Wer so ruft mit mächtiger Stimme in den Abgrund, daß der Hehler Burgen erbeben und wieder hallen die dunklen Klüfte von grässlich Nachhall. Ende von Verwirrt sind mir die Sinne. Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Wilde Rosen von Louise Aston, gelesen für LibriVox.org. Wilde Rosen. Ich begrüße euch, ihr Rosen, in der Freiheit wilder Pracht, eingewiegt von Sturmes Tosen, groß gesäugt vom Tau der Nacht. Nicht im traulichen Gehege, in des Gartens Mutterschoß, ohne eines Gärtners Pflege wird das Kind der Berge groß. Wolken, die sich niedersenken, Wolken voll Gewitterglut, müssen seine Kelche tränken, tränken mit lebendiger Flut. Drüben hin im Abendrote träumerisch die Höhen erglühn, und der Blitz, der irre Bote, grüßt es im Vorüberfliehen. Einen Kranz von wilden Rosen wand das Schicksal mir ins Haar, mir, der Fremden, Heimatlosen, in den Stürmen der Gefahr. Wilde Rosen, die Gedanken voll von Lebensübermut, wuchernd auf in üpp'gen Ranken, prangend in Gewitterglut. Doch zu früh ins wilde Leben trieb mich eine finstre Macht, meiner Jugend Bilder schweben einsam durch den Traum der Nacht, und von Mißgeschick zerschmettert klagt in Trauer mein Gemüt. Meine Rosen sind entblättert, ihre Farbenpracht verglüht. Einsam wie dem Geisterzuge blinde Seher einst gelauscht, lausch ich dem Gedankenfluge, der im Sturm vorüberrauscht. Meines Lebens irre Geister haltet ein auf mein Geheiß,
Euch beschwört der Zaubermeister, band euch in der Dichtung Kreis. Und aus schönen glühenden Nächten und aus Träumen frei und kühn will ich wilde Rosen flechten, die in ihrem Tau erblühen. Flechten mir der Dichtung Rosen in der Freiheit wilder Pracht, eingewiegt von Liebeskosen, großgesäugt vom Tau der Nacht. Ende von Wilde Rosen. Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Gelesen von Sonja.